الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على حي على الفلاح. حي على الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Die letzten beiden Freitagsansprachen habe ich in Deutschland gehalten, bei dem Besuch in Deutschland. Am 6. Juni habe ich dort über den Gehorsam zum Khilafat und über die Treue zum Khilafat gesprochen. Nicht nur für Deutschland, sondern für die gesamte Welt habe ich diese Freitagsansprache gehalten. Ich habe einige Beispiele, zwar auch über die Zustände in Deutschland genannt, aber ich bin sehr erfreut darüber, dass in der ganzen Welt die Ahmadis Reaktionen gezeigt haben und schnell über den wahren Gehorsam zum Khilafat ihre Gefühle zum Ausdruck gebracht haben. Und vor allem auch haben einige Menschen darüber ihre Gefühle zum Ausdruck gebracht, dass unter uns einige Amtsinhaber sind, die Anweisungen des Kalifen der Zeit interpretieren oder lange, breite Erklärungen dafür suchen und dass sie das in Zukunft nicht mehr machen werden. Das ist die Schönheit der Jamaat des verheißenen Messias al-Islam, dass, wenn man auf eine Sache aufmerksam macht, die Leute schnell reagieren. Möge Allah allen Ahmadis auf der ganzen Welt die Kraft geben, sich in diesem Gehorsam und in dieser Treue zu festigen und zu erweitern. Nach der Jalsa Salana habe ich die Praxis, dass ich über die Jalsa Salana etwas sage. Deswegen werde ich über diese Reise und über diesen Besuch und einige Dinge sagen. Dort fand auch die Jalsa Salana statt und die Mitglieder der Jamaat, die Besucher der Jalsa Salana schmücken diese Jalsa Salana mit ihrer Anwesenheit. Ahmadi Kinder, Männer, Frauen kommen mit einem gewissen Gefühl zur Jalsa Salana und versuchen dort teilzunehmen. Aber der Schmuck unserer Jalsa Salana sind nun mittlerweile auch die Nicht-Ahmadis, die kommen und hören wollen und sehen wollen, dass die Jalsa Salana, über die Ahmadis so weit und breit berichten, wie diese Jalsa Salana stattfindet und welche Praxis und welche Taten man auf dieser Jalsa Salana sieht und ob man auch das sieht, was sie sprechen, und wenn das gut ist, was sie sagen, ob dann auch die Taten, die sie dort befolgen, dem entsprechen, was sie sagen. Oder sind sie nur wie weltliche Menschen, die sich einmal vereinigen, versammeln und laut sind und miteinander sprechen und wieder gehen? Aber wenn sie dann sehen, dass die Atmosphäre der Jalsa Salana eine eigenartige Atmosphäre ist, welche mit weltlichen Veranstaltungen nichts zu tun hat, dann wird diese Jalsa für die Nicht-Muslime, für die Gäste eine Möglichkeit, die Schönheit der Lehre des Islam zu zeigen und die Zweifel gegenüber dem Islam zu beseitigen. Genauso gibt es einige Nicht-Muslime und Nicht-Ahmadis, die Ahmadiyyat, also den wahren Islam, schon von dieser Ahmadiyyat gehört haben, kommen zur Jalsa Salana und sehen mit ihren eigenen Augen die Programme der Jalsa und hören diese mit ihren Ohren, und einige von ihnen möchten auch Bait machen, das Treuegelübde machen, oder sind zumindest so
gerührt, dass sie nach einiger Zeit ihre Herzen für die Ahmadiyyat offen sind und die Ahmadiyyat akzeptieren. उनके दिल अहमदी की तरफ Diese Jalsa, in welcher nicht nur über den Islam berichtet wird, sondern auch Tabligh gemacht wird, das ist eine Jalsa, in der auch Tabligh gemacht wird. तबलीग का भी बहुत बड़ा Die Jalsa Salana Deutschland ist sicherlich auch ein Mittel zu diesem Zweck gewesen. Deswegen werde ich लेकिन इन बातों का जरिया बना zunächst einige Gefühle der Nicht-Ahmadi-Teilnehmer, आने वाले der Nicht-Muslime präsentieren, wie auf wundersame Art und daraus sieht man, wie Allah Ta'ala auf wundersame Art und Weise seine Hilfe und seine Unterstützung zeigt. Denn die Herzen zu verändern ist nur durch die Segnungen Gottes möglich. अल्लाह ताला के फजल से ही माइल हो सकता Und nicht nur die Jalsa Salana, sondern jede Jamaat-Veranstaltung, in der Gäste eingeladen werden. कि हर जमात Jede solche Versammlung ist ein Mittel, um die Jamaat vorzustellen. वो फंक्शन Und jedes Programm बहुत बड़ा ist ein Mittel, um die Schönheit der Lehre des Islam zu zeigen und Tabligh zu machen. बताने और तबलीग के मैदान को Während des Deutschlandbesuchs wurden einige Grundsteine zur Moschee gelegt und einige Moscheen wurden eröffnet. मस्जिदों Auch auch hiermit wurde die Schönheit der Lehre des Islam den Leuten gezeigt und sie zeigten auch Gefühle und Emotionen danach und sagten, dass dieser Islam uns neu ist und wir diesen Islam nicht kennen. Genauso haben Medien berichtet, Millionen Menschen haben von dieser Botschaft erfahren. इससे भी Als erstes möchte ich einige Emotionen und Eindrücke von Nicht-Ahmadi-Muslimen, Nicht-Ahmadis präsentieren. Durch die Gnade von Allah kamen viele Delegationen aus den Nachbarländern von Deutschland. In einer großen Anzahl kamen diese Delegationen. बहुत ही शामिल हुए और अच्छी खासी तादाद में Es war eine große Anzahl von Leuten aus Frankreich und Belgien, शामिल थे उनकी तादाद भी काफी kamen Naumobain und Seri Tabligh, genauso Mazedonien, Kroatien, Litauen, Slowenien, Ungarn, Montenegro, Bosnien und russische Länder, Kosovo, Bulgarien, Mazedonien. ममालिक Aus diesen Ländern kamen Delegationen, Kinder, Frauen, Männer, Seri Tabligh, Leute, Nicht-Muslime. में बच्चे भी थे मर्द ख्वातीन ज़ेर तबलीग अफराद और गैर मुस्लिम दोस्त शामिल थे Dieses Jahr kamen 55 Leute aus Mazedonien, darunter 28 Christen, 10 Nicht-Ahmadis und 17 Ahmadis. वो शामिल हुआ इसमें 28 Aus Bulgarien kamen 82 Leute nach einer großen Reise, langen Reise. इस तरह बुल्गारिया से 82 Und ich habe mich auch mit diesen Delegationen getroffen und die spirituelle Atmosphäre der Jalsa Salana hat eine große Wirkung auf sie hinterlassen का रूहानी माहौल und sie hatten eine große Änderung in sich verspürt, welche sie auch zum Ausdruck brachten. और एक नुमाया तब्दीली थी जिसका बरमला सबने इजहार किया Und sie lobten die Gastfreundschaft und den Opfergeist der Jamaat. Aus Mazedonien habe ich eben gesagt, dass 55 Leute als Delegation da waren, aus 2000 Kilometern Entfernung. Und sie haben 35 Stunden gebraucht, hierher zu kommen. Darunter waren 28 Christen, 10 Nicht-Ahmadi-Muslime und 17 Ahmadis. ईसाई दोस्त 2 Journalisten und Kameramänner waren ebenfalls da, welche die Programme aufnahmen und versprachen, dass sie dies im Fernsehen auch ausstrahlen würden. कहा कि हम जाके वापस जाकर Am letzten Tag der Jalsa Salana hatten 9 Menschen aus dieser Delegation die Möglichkeit, das Bad zu machen. आखिरी दिन 9 अफराद ने बैत भी की Ein Gast, Niko Goschowski, welcher ein offizieller Beamter ist, sagte, गोशियोस dass dieser Besuch, sein Besuch war
ein sehr guter Besuch, was die Vorstellung der Religion angeht, und er sagte, dass die Ansprachen des Kalifen seine Gedanken über den Islam verändert haben. Ich dachte, dass der Islam eine radikale extremistische Religion ist, aber ich habe meine alten Gedanken nun beiseite gelegt und der Islam ist eine Religion des Friedens. Genauso sagte ein weiterer Gast, Herr Doschkos, er sagt, sein Name, er sagt, dass das gemeinsame Gebet und das gemeinsame brüderliche Miteinander haben mich dazu gebracht, mehr über diese Religion erfahren zu wollen, und am meisten haben mich die Ansprachen des Imams der Zeit bewegt, und ich möchte auch nächstes Jahr an dieser Jalsa teilnehmen. Und er berichtet auch über das Mulaqat, welches er mit mir hatte, und sagt, dass der Kalif der Zeit uns alle Fragen beantwortet hat, die wir stellten, und unser Gedanke und unsere Denkweise über den Islam hat sich verändert. Und diese Antworten waren sehr ausführlich und waren wahrhaftig, und wir sahen, wie schön die Lehre des Islam ist, welche Frieden stiftet. Dann sagt eine Frau aus Mazedonien, ich habe meine Gedanken über den Islam komplett verändern müssen nach diesem Besuch. Und die Ansprachen des Oberhaupts Ahmadiyya Muslim Jamaat haben meine Gedanken verändert. Dann sagte ein anderer Gast aus Mazedonien, ich bin froh bis in die Seele hinein, vor allem über die Ansprachen des Kalifen. Er hat uns zum Frieden eingeladen, er hat uns zur Toleranz und zur Liebe eingeladen. Und wir wissen, dass wir in einer Zeit leben, in der die Geduld der Menschen nicht vorhanden ist. Und das ist eine Zeit der Kriege und des gegenseitigen Tötens. Ein Professor, Herr Schalsko, sagt, diese Jalsa, durch diese Jalsa habe ich mein Wissen durch die Ansprachen des Kalifen erweitert, und ich bin ihm sehr dankbar. Und dann berichtete er über das Mulaqat und sagt, ich habe das Mulaqat gehabt und es war ein sehr schönes Erlebnis. Er gab uns viel Zeit und beantwortete uns unsere Fragen ausführlich und erklärte uns neue Dinge über den Islam und über die Ahmadiyyat, die wir bisher nicht kannten. Und wir sahen, dass die Ahmadis das tun, was sie sagen. Eine Studentin aus Mazedonien sagt, ich bin sehr erstaunt über diese Jalsa, und es war eine sehr bewegende Veranstaltung. Dann sagt sie, mein Treffen mit dem Kalifen der Zeit war eine neue Erfahrung, und dieses Mulaqat hat mir die Möglichkeit gegeben, die Jamaat Ahmadiyya zu verstehen. Dann sagt ein Gast aus Mazedonien über dieses Mulaqat, er sagt, dass ich einen Ratschlag gegeben habe, dass man die Religionen mit einer Veranstaltung versammelt. Und dann sagt er, dass der Kalif der Zeit mir geantwortet hat, dass er das schon versucht die ganze Zeit. Und dann wurde ihm über die Guildhall-Veranstaltung berichtet, und es hat eine gute Wirkung. Aus Albanien kamen 21 Leute, darunter 10 Nicht-Ahmadis und 11 Ahmadis. Und ein Ex-Militär war auch da, welcher sagte, dass ich eine solche Disziplin nirgendwo gesehen habe.
Und der Geist der ehrenamtlichen Arbeit, wie auch Kinder, die Leute mit Wasser versorgen, das war eine sehr erfreuliche Tatsache, die ich dort sah. मेहमानों को पानी पिलाकर नहायत मुसर्रफ महसूस कर रहे थे। Dann sagt ein albanischer Gast, welcher auch der Vizepräsident der Region war, er sagt, ich war auch letztes Jahr da, aber dieses Jahr habe ich vor allem gesehen, dass die deutschen Ahmadis sehr stark anwesend waren. Und er sagte, dass wir auch gesehen haben, dass außer der Jamaat Ahmadiyya die Muslime außerhalb nur reden und nichts tun, im Gegensatz zur Jamaat. Die Delegation aus Ungarn, da gab es einen Lehrer der Geschichte, welcher sagte, dass die Jamaat sehr weit vorangeschritten ist, was Toleranz und Brüderlichkeit angeht. Während des Bets sagte er, dass dies eine Zeremonie war, welche mein Herz erschütterte, wie Leute auf einer Hand versammelt wurden, und das Namaz ba Jamaat war ebenfalls sehr rührend. Und er sagt, dass es eine sehr eigenartige und seltene und großartige Sache war, was er da sah. Er sagte, dass die Mitglieder der Jamaat ihren Kalifen lieben, ohne irgendeine Künstlichkeit. Und er sagt, dass die Liebe der Jamaat zum Kalifen eine natürliche Liebe ist, und in der Tat stimmt dies. Dann sagt Mr. Robert auch aus Ungarn, er sagt, dass die Organisation der Justizianer sehr gut war, und ich habe niemals eine solche Versammlung der Muslime vorher gesehen. Aus Rumänien kam eine Delegation, in welcher auch ein syrischer Gast war, Husainul Hafiz Sahib, welcher seit langer Zeit in Rumänien lebt und dort sein Geschäft hat. Er sagt, als ich dort teilnehmen wollte, sagte ich zu dem Murabi Silsila, werden wir den Kalifen der Zeit nur von Weitem sehen, oder werden wir ihn auch die Möglichkeit haben, vom Nahen zu sehen? Und er sagte, dass sie auch die Möglichkeit haben werden, eine Audienz zu haben. Er war sehr erstaunt darüber und traf mich, und er war sehr fröhlich und froh darüber. Und er sagt, dass seit dem ersten Tag der Muballigh sagt, dass er seit dem ersten Tag sagte, dass er diesen Kalifen liebt, und dass der Kalif es ist, welcher uns den rechten Weg weisen kann. Und auch im Mulakat wiederholte er dies. Er fragte unseren Muballigh, wie man den Kalifen der Zeit wählt, und der Muballigh erklärte ihm das Khilafat und sagte, wie auch die Khulafai Rashidin gewählt wurden, auch heute gewählt werden, und dass Allah die Menschen leitet, die ihn wählen, und sie selbst führt und an einer Hand versammelt. Und er verstand nicht, was diese göttliche Offenbarung bedeutet, aber als der Abend anbrach, sagte er, ich habe das Problem verstanden. Denn als ich von der Lajna-Ansprache zurückkam zum Gebet, standen viele Menschen in den Reihen, und er sagte, ich stand dort auch. Und als der Kalif, als ich an ihm vorbeiging, sagt er, dass der Kalif der Zeit mich ansah, und meine Hand ging ohne zu überlegen hoch, um ihm Salam auszurichten. Und er sagt, dass das die göttliche Offenbarung war, welche mir das sagte, und ich habe verstanden, was das bedeutet. Er sagt, ich habe niemals vorher die Hand gehoben, um jemanden zu grüßen, auch wenn es eine große Persönlichkeit ist. Aber das, was ich heute gemacht habe, das ist eine göttliche Bewegung gewesen, und ich kann das nicht selbst gemacht haben. Er ist sehr überzeugt und hat mir gesagt, dass er sehr überzeugt ist und noch etwas Zeit braucht, um nachzudenken, und dann auch inshallah in die Jamaat eintreten möchte. Dann gab es viele Studenten aus Litauen, die aus den Universitäten kamen. 3 Gäste waren dort anwesend. Ein Student sagte, dass diese Jalsa
auch für die westlichen Denker sehr geeignet ist, die über den Islam nicht Bescheid wissen, denn diese Jalsa kann ihren beschränkten Blick erweitern. Sie haben eine sehr offene Art und Weise und sind immer sehr fröhlich und glücklich. Und als er mich traf, hatte er auch einen sehr guten Eindruck. Eine Studentin sagte, dass uns sehr bewegt hat, dass dies eine Atmosphäre der Toleranz und des Respekts ist. Wir haben die Möglichkeit gehabt, das wahre Gesicht des Islam zu sehen. Und auch während der Gebete sagte sie, dass eine eigenartige Atmosphäre herrschte. Und sie war auch sehr beeindruckt, als ich einmal in der Masse sagte, dass sie Ruhe bewahren sollten, waren alle ruhig und sie war sehr beeindruckt von dem Gehorsam. Eine Studentin sagte, dass für sie ist es wichtig zu wissen, was Menschen über andere denken. Und in der Jalsa Salana hat man die Möglichkeit, sich selbst kennenzulernen und andere Menschen kennenzulernen. Aus Kroatien kam eine Delegation. Und ein Mensch ist ein Landwirt dort und ist auch der Führer einer sozialen Einrichtung und auch eine Frau, die mit internationalen Kontakten sich auskennt. Und während des Mulakats stellten die Studenten verschiedene Fragen. Eine halbe Stunde lang wurden diese Fragen gestellt über den Islam, über Vorurteile, über die Medien, über die Entfernung zu der Religion, über die Stellung der Frau im Islam. Und es wurden viele Fragen gestellt und die Studentinnen sagten, dass das Oberhaupt der Ahmadiyya Muslim Jamaat sehr ausführlich diese Fragen beantwortet hat und sie es nun verstanden haben. Ich fragte sie auch, ob sie auch mehr Fragen haben, aber sie sagten, dass alle Fragen beantwortet sind. Der Landwirt, der dort anwesend war, oder von der Landwirtschaft, er sagte, für mich ist es eine große Ehre, mich mit dem Oberhaupt der Ahmadiyya Muslim Jamaat zu treffen, und während des Mulakats habe ich gesehen, was die Stellung des Kalifen in der Jamaat ist, und durch die Ansprachen des Kalifen habe ich gesehen, ich war sehr besorgt am Anfang, aber diese Sorge wandelte sich in Liebe und Frieden um. Und wir spürten, dass wir den Islam mit anderen Blickwinkeln betrachteten und unser Blickwinkel sich gewandelt hatte. Genauso gibt es weitere Eindrücke von Menschen, viele weitere Eindrücke. Ein Gast aus Bulgarien sagte, ich bin das erste Mal hierher gekommen und hatte ein anderes Gefühl, als ich hier noch nicht war. Und ich war ein Gegner der Jamaat, aber seitdem ich diese Jalsa gesehen habe und die Ansprachen des Imam Jamaat Ahmadiyya gehört habe, hat sich meine Meinung komplett gewandelt. Dann sagte ein Gast aus Bulgarien, ich bin ein Christ und bin zum ersten Mal hier. Ich bin sehr beeindruckt, das wahre Gesicht des Islam zu sehen. Und ich möchte dass in Bulgarien bekannt gegeben wird, dass die Leute hierher kommen, um zu sehen, wie schön die Religion des Islam ist und wie man brüderlich miteinander umgehen kann. Und er sagte, dass ich das bekannt geben soll, und ich antwortete ihm, dass ihr Mufti es nicht abhaben kann, wenn wir das tun. Er sagte, wir haben eine spirituelle Nahrung in Bulgarien bekommen, und er sagt, diese Nahrung können wir in Bulgarien nicht bekommen, die brauchen wir hier. Und ich antwortete ihm, dass sie mit ihrer Regierung sprechen sollen, und wenn wir die Möglichkeit haben, dort Tabligh zu machen, wird sich das auch dann dort einrichten. Die Welt möchte die Wahrheit erfahren, und die Leute sind sehr besorgt, um die Wahrheit zu erfahren, aber auch Satan macht seine Arbeit. Beten Sie, dass wir die Möglichkeit haben, dass Allah die Hindernisse beseitigt
und auch der Durst der Menschen beseitigt wird, die die wahre Lehre des Islam von der wahren Lehre des Islam hören wollen. Aus Kosovo sagte ein Gast: Ich bin zum ersten Mal hier und arbeite bei der Regierung. Ich habe Bad gemacht und ich konnte nicht darüber nachdenken, dass eine solche große Veranstaltung möglich ist. Und selbst die Regierung kann das nicht tun. Nur die Jamaat Ahmadiyya kann eine solche Veranstaltung aufstellen, in welcher Liebe und Brüderlichkeit gepflegt werden. Eine Frau aus Bosnien sagte: Ich wollte Ihnen viele Fragen stellen. Sie hatte einen Mulakat und sagte, ich wollte viele Fragen stellen, doch die Khutbah, die Ansprache, die Sie hielten, hat alle Fragen beantwortet und ich habe keine Fragen mehr. Ich bin sehr glücklich darüber, dass ich eine Gehorsame des Khilafats bin und sie macht auch Bad. Ich sagte ihr, dass ich diese Ansprache für die alten Ahmadis gehalten habe, aber sie sagte, nein, das alles hat mir sehr, sehr viel gebracht, was ich verstanden habe. Und sie hatte mir viele Punkte daraus genannt. Gott lässt so die Herzen verändern, dass eine Sache auf die Herzen so sehr auswirkt, dass sie Rechtleitung finden, die Menschen. Es gibt auch eine Ansprache zu den deutschen Gästen und in dieser Ansprache waren mehr als 200 Gäste anwesend, ungefähr 450 Gäste waren anwesend, Deutsche und weitere Gäste. Und ein Gast, Herr Wagner, sagte, welcher ein Politiker ist, er sagte, dass ich seit 3 Jahren die Ansprachen des Kalifen höre. Aber die heutige Rede hat mich sehr beeindruckt und sehr gerührt, denn es war eine sehr direkte und sehr konkrete Rede für den Frieden in der Welt. Und ich habe alle Antworten auf die Fragen bekommen. Auch die Fremden bekommen so ihre Ruhe und ihre Antworten. Er sagt, dass es eine große Sache ist, dass eine solche große Versammlung von Menschen friedlich miteinander leben und keine Probleme entstehen. Er sagte, dass eine solche große Veranstaltung nur mit Deutschen sicherlich zu Problemen geführt hätte. Ein Gast sagte, nachdem er meine Ansprache gehört hatte, sie haben dort Dinge genannt, die der Papst niemals hätte sagen können. Und in den Medien wird der Islam so vorgestellt, als ob alle Muslime Extremisten wären und die Christen werden als unsündige und Menschen dargestellt. Aber heute habe ich erfahren, wie friedlich die Lehre des Islam ist und wie friedlich diese Atmosphäre ist und wie zivilisiert und brüderlich die Leute miteinander leben. Ein Gast, Hussein Sahib, hörte meine Ansprache und sagte, mir gefiel diese Ansprache sehr. Ich glaube zwar nicht an alle Sachen, aber trotzdem hat mir die Ansprache sehr gefallen. Die Atmosphäre der Jalsa war sehr beeindruckend. Er ist ein Muslim gewesen. Er fand die Ansprache gut, er fand die Rede gut, er fand den Gehorsam gut, aber trotzdem sagte er, dass er trotzdem Einwände hat. Herr Dominik, der dort anwesend war, sagte, dass die Ansprache des Kalifen unser Wissen erweiterte. Wir kannten zwar den Islam schon vorher, aber nach der Ansprache des Kalifen haben wir viele neue Dinge erfahren. Ein Gast sagt, die Lehre des Friedens und der Toleranz, die Sie präsentiert haben, ist eine sehr großartige Lehre. Und das entspricht dem Grundgesetz. Er sagt, dass mit mir ein Ahmadi studiert. Und ich sehe, dass es einen Unterschied zwischen Ahmadis und anderen Muslimen gibt. Das ist der Unterschied, den wir zu jeder Zeit zeigen sollten. Und das ist ein großartiger Weg des Tablighs. Jeder Ahmadi sollte wissen, dass seine Taten und sein Vorgehen die Leute beeindrucken kann und die Leute auf ihn schauen.
Ein Ahmadi, ein Deutscher sagte, dass die Ansprache des Kalifen so war, als ob ich diese Rede geschrieben hätte, weil jede Rede, jedes Wort in meinem Herzen sich einfügte. In Wiesbaden sagte der Bürgermeister, ihre Jamaat spielt eine großartige Rolle in der ganzen Stadt und sie sind die weitesten, was Integration angeht. Und sie entfernen die Furcht gegenüber dem Islam, welche herrscht. Sie bemühen sich um den Frieden. Die Sekretärin für Integration des Bundeslandes Hessen sagte, der Sekretär sagte, dass es eine Ehre für mich ist, an dieser Veranstaltung teilzunehmen. Einige Gäste, die bei der Moscheeeröffnung da waren oder bei der Grundsteinlegung da waren, sagten, dass das Grundstück gehörte einer Witwe, welche diesen verkaufte. Auch diese Frau war dort anwesend und als sie meine Ansprache hörte, sagte sie, ich bin sehr erfreut darüber, dass dieser Platz, der mir gehörte, nun für den Gottesdienst verwendet wird und auf diesem Boden das Haus Gottes errichtet wird und immer dort bleiben wird. Und was der Khalifatul Masih gesagt hat, hat mir viel Ruhe gegeben, denn alles wird so sein, wie er das gesagt hat. Ich hatte auch einen Kommentar bekommen von einem alten Deutschen, der sagte, dass ich sterben werde und ich bin besorgt darüber, dass das Volk Höhen und Tiefen erlangt. Aber heute habe ich gesehen, dass durch die Ansprache des Kalifen habe ich gesehen, dass ich bin überzeugt, dass die Deutschen, dass die Ahmadiyya Muslim Jamaat Deutschland bekommen wird und das werden schützende Hände sein. Ein Gast sagte, dass die Ansprache des Kalifen sehr freundlich und sehr direkt war für jeden. Wir sollten alle lieben und keinen hassen. Die Leute kritisieren den Islam aufgrund einiger Menschen, was falsch ist. Eine Frau, die Lehrerin ist, sagte, sie war bei der Lajna dort in der Moschee und die Mädchen, die von mir Schokolade erhielten, baten auch um Gebete. Und sie sagte, ich habe noch nie gesehen, dass solche kleine Mädchen jemanden so sehr lieben und ich bin sehr beeindruckt darüber. Herr Arnold, welcher dort in der lokalen Regierung tätig ist, sagt, ich bin seit 25 Jahren Zeuge davon, dass die Ahmadiyya Muslim Jamaat immer ihre gute, positive Rolle in der Gesellschaft spielt und ihre Moschee ist ein Symbol dafür, dass hier religiöse Toleranz herrscht und man miteinander leben kann. Ein Gast sagte, ich habe die Ansprache des Kalifen zur Hälfte in Urdu und zur Hälfte in Deutsch gehört, weil ich auch die Worte des Kalifen direkt hören wollte und auch die Urdu-Sprache hören wollte. Und er sagt, es war eine schöne, großartige Rede und ich war sehr beeindruckt. Und sie haben der Jamaat gesagt, dass sie für das Land, dem Land dienen sollen. Die Leute haben verschiedene Arten und Weise, die Jamaat kennenzulernen, die Jamaat zu hören. Und das ist der Wind, der durch Allahs Hilfe weht. Ein Mensch oder ein Amtsinhaber darf niemals denken, dass durch seine Bemühungen dies entstanden ist. Früher gab es auch Bemühungen, aber es gab keine Ergebnisse. Jetzt hat Allah es gewollt, dass diese Ergebnisse kommen und Allah hat diesen Wind wehen lassen und der Zustand der Menschen ändert sich stetig. Ein Mitglied einer Partei in Deutschland sagt, durch ihre Ansprache waren alle Politiker sehr beeindruckt
und ihre Gesichter zeigten dies. Und die Ansprache des Kalifen ist sehr weise gewesen und er hat alle Mitglieder der Jamaat dazu aufgerufen, dem Land zu dienen. Und ein Gast sagte, die heutige Veranstaltung hat mich sehr beeindruckt. Die deutschen Gäste sollten von den Ahmadis lernen. Wir, die in Europa leben, sollten niemals uns minderwertig fühlen. Heute hat Allah der Jamaat des Feist Messias al-Islam die Vorbildrolle gegeben. Das sollten sie verstehen und sie sollten ihre Pflichten erfüllen. Sie sollten ihre Bindung zu Allah stärken, dann wird Allah diese Preise und diese Gunsterweisung ihnen inshallah schnell geben. Während der Eröffnung der Baitul Mahdi Moschee in München gab es viele Gäste. Ein Journalist sagte über mich, die Friedensbotschaft, die der Kalif verbreitet hat, haben wir gespürt. Und die ganze Halle hatte dies gespürt, wie die Ansprache war. Eine Frau sagte, der Kalif hat über Dr. Mehdi Ali Shahid berichtet und ich fing an zu weinen. Und Khalifatul Masih sagte, dass trotz dieses Märtyrertums unser Gedanke an den Dienst des Menschheit niemals verloren gehen wird. Und ich war sehr beeindruckt und konnte mich nicht mehr halten. Eine Frau sagt, ich war sehr beeindruckt, vor allem über den Frieden, den Sie berichtet haben. Und jeder sollte die Menschen lieben und nicht Hass gegen sie hegen. Es war eine sehr großartige und erfolgreiche Veranstaltung. Und man hat nicht nur die Politiker eingeladen, sondern auch die Nachbarn. Und das hat mich sehr beeindruckt, sagte diese Frau. Während der Eröffnung der Moscheen wird den Ahmadis auch die Botschaft gegeben, dass neue Wege sich öffnen werden. Darauf sollte man achten. Die Verantwortungen steigen eines jeden Ahmadis, in dessen Umgebung eine Moschee eröffnet wird oder gebaut wird. Während der Jalsa am dritten Tag durch die Gnade von Allah fand das Bad statt, in welcher 83 Menschen aus 19 Ländern das Bad machten, die dort anwesend waren. Bei den Bads, ich möchte einige Ereignisse erwähnen. Ein albanischer Gast sagte, ich habe in den Büchern der Hadith gelesen, er war ein Muslim. Er sagt, ich habe gelesen, wenn der Imam Mahdi kommt, dann ist es eine Pflicht für jeden Muslim, an ihn zu glauben. Und er sagt, ich war sehr beeindruckt, dass eine große Anzahl von Menschen durch Träume in die Jamaat eintrat. Und das ist ein Beweis dafür, dass dies eine göttliche Jamaat ist und dass Allah selbst die Herzen der Menschen dazu leitet. Ein Gast, Haider Sahib, sagt, dass ich durch einen Traum die Ahmadiyyat annahm. Und er sagt, vor wenigen Jahren hat er überhaupt keine Informationen über die Jamaat gehabt. Und er sah eines Nachts in einem Traum, dass er bei einem Freund ist und das Asan hört, den Gebetsruf hört. Und er geht auf einen Berg, um dort zu beten. Und als er dort ankommt, sieht er, dass dort bärtige Menschen sind, die sich gegenseitig schubsen und sich bekämpfen. Und ein Feuer lodert dort. Und Haider Sahib sagt, wir sollten zu seinem Freund, wir sollten hier weggehen, sonst werden diese Menschen uns umbringen. Dann geht er weg und er sieht eine Oase, eine grüne Oase, die sehr schön ist und voller Bäume ist. Und dort sind Menschen in weißen Gewändern, die mit Frieden beten und in Frieden dort stehen. Und vor ihnen steht ein Mensch, der sie führt. Und ich frage diesen Freund, wer sind diese Menschen? Und er sagt, das sind Ahmadis. Und darauf erwache ich. Und ich wusste nicht einmal, was die Ahmadis sind. Ich habe keinen Ahmadi gekannt. Dieser Traum war für mich das Mittel, die Ahmadiyyat zu akzeptieren.
Ein Gast aus Marokko, Abdul Qadir Sahib, sagt, vor 6 Jahren habe ich die Ahmadiyyat kennengelernt, aber ich ging in ein Namaz-Zentrum, um die Jamaat kennenzulernen und lernte die Jamaat kennen. Ich wurde zur Jalsa Islam in Deutschland eingeladen und nahm teil. Die spirituelle Atmosphäre der Jalsa und die Liebe der Mitglieder zum Kalifen bewegten mich sehr und ich veränderte meine Gedanken und wusste, dass dies eine Jamaat der wahrhaftigen Menschen ist und ich beschloss, in die Jamaat einzutreten und machte das Bett. Ein Gast aus Schweden, welcher ursprünglich aus dem Irak ist, sagt, ich bin sehr beeindruckt von der spirituellen Atmosphäre der Jalsa gewesen. Diese Jamaat habe ich gesucht. Und diese Jamaat Ahmadiyya ist die Antwort auf alle meine Fragen. Und er machte das Bett. Aus Belgien kam ein Gast aus Ghana. Er ist ursprünglich aus Ghana. Er sagte, ich sei im Traum, dass ich Gott sehe. Und Allah sieht mich voller gnädiger Blicke. Ich ging in eine Tabligh-Sitzung und dort sah ich das Bild des verheißenen Messias. Und ich wusste, dass ich ihn im Traum gesehen hatte. Ich weinte in der ganzen Sitzung und nun habe ich die Möglichkeit, in der Jalsa Islam in Deutschland das Bett zu machen. Ich sage jedem Feind der Ahmadiyyat, wenn ihr die spirituelle Atmosphäre der Jalsa seht, dann kann ich mit Sicherheit sagen, dass ihr die Jamaat nicht mehr verfolgen wird. Eine Frau aus Belgien, die ursprünglich aus Marokko ist, sagt, ich sah im Traum, dass der Imam Mahdi gekommen ist. Und wie ein Licht des Mondes sagt er, frohe Botschaft, frohe Botschaft. Dann habe ich Khalifatul Masih Khamis gesehen, welcher in Englisch sagt, don't worry. Ich wusste nicht, wer diese herrliche Persönlichkeit ist. Ich sah das Bild des verheißenen Messias und ich sah, dass er es war, den ich im Traum als Imam Mahdi sah. Und als ich die Jalsa Islam UK besuchte, sah ich den Khalifatul Masih und ich weinte, weil er die Person war, die ich im Traum gesehen hatte. Und ich wusste, dass dies die wahrhaftige Jamaat ist. Und ich machte das Bett und schloss mich der Jamaat an. Aus Frankreich war ein Gast da. Er sagt, ich bin in einer christlichen Familie geboren und habe keine religiöse Erziehung. Als ich Jesus in der Kirche sah, wusste ich nicht, ob ich Gott anbeten soll oder diesen Götzen anbeten soll. Und ich nahm Kontakt mit einem Ahmadi auf, welcher mir die Jamaat vorstellte und mir Informationen gab. Ich las die Philosophie der Lehren des Islam. Ich nahm an der Jalsa teil und hörte die Ansprache des Oberhaupts der Ahmadiyya Muslim Jamaat und mein Herz veränderte sich. Und am 3. Tag der Jalsa habe ich Bett gemacht und mich der Jamaat angeschlossen. Er ist aus Frankreich. Der Leiter der Delegation aus Ungarn, Sadaqat Sahib, sagt, dass in Deutschland eine Familie war, mit der er per Internet Kontakt aufnahm und er lud sie zur Jalsa ein, welche sie erst ablehnten, aber dann kamen und 3 Tage lang an der Jalsa teilnahmen und auch die Freitagsansprache hörten und sehr ausführlich hörten und sehr beeindruckt waren und auch die Atmosphäre des Namaz sahen, welche sie sehr bewegte. Und sie sagte, dass sie das zum ersten Mal im Leben sah, diese Atmosphäre. Und am Abend hatte sie ein Mulakat mit mir, hatte diese Familie. Der Mann sagte, ich habe viele christliche Priester getroffen, doch sie haben überhaupt keinen Eindruck auf mich hinterlassen. Und ich höre und gehe weg, aber die Worte des Kalifen der Zeit stiegen in mein Herz herab. Und er sagt, dass er nachts seinem Sohn alles erzählte, dass das Oberhaupt der Ahmadiyya Muslim Jamaat ihm mit viel Liebe Zeit gegeben hat und ihm auch einen Füller geschenkt hat und auch ein Foto gemacht hat. Und am Samstag ging die Frau in die Lajna Jalsa und sie war sehr beeindruckt von der Organisation. Und sie war beeindruckt von dem Gebet, welche die Frauen dort verrichteten. Er sagt weiter, dass er auch mit den beiden Muballighin Kontakt hatte und auch Sitzungen hatte.
in welchen er über den Islam und die Ahmadiyyat lernte. Er sagt, dass in der Nacht von Samstag auf Sonntag, nachts um 2 Uhr, als er in sein Hotel ging, hörte er den Kalifen, wie er sagte, als ob er das Gebet leiten würde. Er sagt, er hörte die Stimme mehrmals. Er sagte, er weckte seine Frau und sagte, dass er die Stimme gehört hat. Und er war ursprünglich ein Gegner des Islam, aber am Sonntagmittag wollte er das Bad machen. Und dann machte das Bad und schloss sich der Jamaat Ahmadiyya an. Ein arabischer Gast aus Frankreich sagte, dass er einen Traum hatte. Vor dem Ableben von Hazrat Khalif Masih Rabi hat er im Traum gesehen, Ja ayyatuhan nafsil mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan marziya, dass jemand das sagt, Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Und er sah einen Jugendlichen, der ihm sagte, das ist euer neuer Kalif. Er sagt, nach diesem Traum verstarb Hazrat Khalif Masih Rabi, und als das Khilafat gewählt wurde, erinnerte ich mich an den Traum und ich wusste, dass sie es waren, den ich gesehen hatte. Ein marokkanischer Neu-Ahmadi sagt, dass er mit einem Ahmadi Tayyib al-Farah Sahib arbeitete und er war sehr beeindruckt von diesem Mann. Und er sagt, dass einige Menschen ihn verspotteten und sie fragten mich, bist du auch Qadiani? Ich sagte, was ist Qadiani? Dann sagten sie, dieser Mensch ist Qadiani. Und ich fragte, was ist das denn? Was ist Qadiani? Dann erklärte er mir, was die Jamaat ist, und ich sah MTA und ich sah auch die Menschen in MTA und wusste, dass das wahre Leute sind. Und er sagt, dass ich das Bett machte. Nach dem Bett sah ich im Traum, dass ich und meine Frau zu ihnen nach Hause kommen und sie öffnen die Tür und sie geben uns zu essen und dann verrichten wir das Gebet. Als er das Bett machte, war er alleine 4 Jahre lang und die Leute verspotteten ihn. Aber es gab keine Jamaat und er schrieb mir auch Briefe. Und als ich ihm antwortete, dass sie beten sollten, Labit Azenni, da sagte er, dass dieses Gebet ein Wunder bewirkte und die Menschen wuchsen und von einem aus zwei wurden 4 und viele Familien. Nun sind dort 11 Ahmadis, die mit ihm sind. Ein weiterer Freund, welcher aus Italien ist und dort das Namaz verrichtete und die Leute ihn verspotteten. Und ich sagte ihm, sie sollten nicht besorgt sein, inshallah. Allah hat ihnen die Möglichkeit gegeben, das Namaz zu leiten für die gläubigen Menschen. Früher waren sie ein Vorbeter nicht für die gläubigen Menschen, aber jetzt sind sie ein Vorbeter für die gläubigen Menschen. In einer schönen Atmosphäre wurde dort geredet und jeder war sehr beeindruckt. Und auch die Presse und die Medien haben auch über die Moscheeöffnungen, über die Jalsa viel berichtet. Über 60 Berichte hat man herausgefunden in verschiedenen Zeitungen und 4 Fernsehsender, 4 Radiosender sind dort enthalten. Und die Jamaat hat die Schätzung, dass 37 Millionen Menschen davon erfahren haben. Das ist eine besondere Gnade und Unterstützung von Allah. Das alles habe ich nun gesagt, dass die Jalsa und die Grundsteinlegungen und die Moscheeöffnungen durch die Gnade von Allah große Segnungen gezeigt haben. Nun möchte ich aber auch einige Sachen sagen, die uns verbessern sollten. Und
Wir sollten dankbar sein Gott gegenüber und wir sind dankbar, wie Allah seine Unterstützung zeigt. Aber auf der anderen Seite sollten wir auch besorgt sein, ob einige von uns oder einer von uns oder mehrere von uns nicht eine Tat begehen, die die Segnungen Allahs von uns wegnehmen. Leute sehen zwar viele Fähigkeiten und viele guten Dinge in uns, aber wir sollten uns auch um unsere Schwächen bemühen und sollten versuchen, wie wir unseren Zustand ändern und wie wir uns verbessern können. Vor allem die Amtsinhaber und vor allem unter ihnen die Nationalamler und die zentralen Amtsinhaber sollten dies tun. Und sie haben es nötig, sich zu tun. Der Amir Sahib aus Deutschland, es gab einige Dinge, einige Schwächen, und er schrieb mir, dass viele Schwächen übrig waren und er möchte sich dafür entschuldigen. Aber das reicht nicht aus, dies zu schreiben, solange man das ganze Jahr über sich nicht darum kümmert und sich nicht verbessert. Diese Entschuldigungen bringen nichts. Die Entschuldigungen können keine Wirkung haben, wenn man sich nicht reformiert und bemüht. Eine Frau aus Mazedonien hatte dort die Frage gestellt: Sind Sie zufrieden mit der Organisation der Jalsa? Ich weiß nicht, welche Absicht sie hatte. Allah weiß es besser. Vielleicht wollte sie auf einige Schwächen hinweisen. Wenn ich sage, dass ich 100% zufrieden bin, dann hätte sie auch einige Dinge sagen können. Ich antwortete ihr: Die Völker, die Fortschritte machen, versuchen sich immer zu verbessern. Und einige Menschen, wir können nicht, wenn wir uns diese Dinge anhören, sagen, dass wir alles richtig gemacht haben und alles gut gemacht haben. Und dass wir die Mängel, die wir sehen, einfach vergessen. Das darf niemals passieren. Wie dem auch sei, sie war ruhig. Wenn wir das Soundsystem sehen, 2-3 Mal gab es dort Schwächen in meinen Programmen, wo ich geredet habe, wo ist es ausgefallen. Und als ich ihr sagte, dass sie auch dieses Soundsystem sahen und dass dort auch Schwächen waren und sie war dann ruhig, vielleicht war sie auch ruhig, dass sie wusste, dass wir auch über unsere Schwächen Bescheid wissen. Es ist richtig, dass eine Aufgabe nicht zu 100% perfekt gemacht werden kann, aber man muss immer sich bemühen, das zu verbessern. Und das Soundsystem ist eine Schwäche, welche gemacht wurde, weil man sich gar nicht darum gekümmert hat. Obwohl ich einen Tag vorher den Mitarbeitern gesagt habe, wenn sie einen Mangel sehen, durch die Gnade von Allah sind alle trainiert, aber wenn sie eine Schwäche sehen, dann wird das deswegen sein, weil sie sich nicht darum gekümmert haben. Deswegen sollten sie nicht auch eine kleine Aufgabe als klein betrachten. Aber vielleicht haben die Afsran gedacht, dass das nur für die Mitarbeiter ist und nicht für uns. Und deswegen sind diese Schwächen und diese Mängel entstanden. Und nach der Untersuchung habe ich gesehen, dass die Mängel, die gemacht wurden und die Dinge, auf die nicht aufmerksam gemacht wurde, auch zu einem großen Schaden führen könnten. Und man hat das gar nicht beobachtet und gesehen und man hat es nicht beaufsichtigt. Und deswegen hat jemand die Steckdose herausgezogen, weswegen der Ton ausging. Das ist keine Kleinigkeit. Genauso soll die Organisation der Jalsa auch wissen, wie die Elektrizität geleitet wird und ob wir dort wurde auch Tee gekocht, im selben Verteiler wie der Ton verteilt wurde, weswegen auch ein Stromausfall kam und deswegen kein Ton vorhanden war.
Mehrmals sage ich, dass sie vorsichtig sein sollten und für diese Sicherheit sorgen sollten. Und der größte Sicherheitsfaktor sind diese Verteiler, diese Elektrizitätssachen. Auch in Großbritannien findet dieses Land statt und sie sollten auch wissen, dass sie 24 Stunden lang diese Dinge bewachen sollten, wo im großen Zelt Elektrizitätspunkte vorhanden sind. Und wenn Sie Tee kochen wollen, dann sollen Sie das woanders machen. Amir Sahib Germany antwortet, dass wir nächstes Jahr die Firma ändern werden, welche wir diesmal genommen haben, weil sie dafür zuständig ist. Das ist eine kindische Antwort, denn wenn Sie die Firma ändern und wieder nicht bewachen wollen, dann wird wieder diese Sache herauskommen. Solange Sie nicht vollständig gehorsam sind und das tun, was gesagt wird, wird das alles passieren. Und diese Dinge, diese Fehler werden passieren. Während des Bets gab es auch keinen Ton mehr. Und da gibt es auch verschiedene Vorwände, die hervorgebracht werden. Gut, dass ich das Bet wiederholte. Und aus der ganzen Welt kamen Faxe, dass sie nochmal das Bet gemacht haben. Und wir waren sehr besorgt, weil wir den Ton nicht gehört hatten und die Worte nicht gehört hatten. Und vor allem aus Pakistan sagen die Menschen, dass während des Bets auch in englischer Sprache die Worte geführt werden. Deswegen wollen sie auch in Urdu das Bet hören und sie waren sehr besorgt darüber. Deswegen sollte man sich sehr stark darum kümmern. Genauso sollten die Organisatoren von Deutschland, ich habe auch letztes Jahr auf das Essen hingewiesen und jetzt habe ich erfahren, dass das Brot, welches verwendet wurde, teilweise einige Päckchen abgelaufen waren. Und sie sollten das untersuchen und mir einen Bericht geben darüber. Diese Mängel, die hervorgekommen sind, und auch weitere Punkte, weitere Mängel, es muss ein rotes Buch geben, Red Book geben, und in diesem Red Book sollten sie alles notieren, alle Schwächen, die vorhanden waren, und das sollte im nächsten Jahr verbessert werden und man sollte das auch lesen und nicht nur schreiben. Man sollte darüber nachdenken, das ganze Jahr, wie wir das verbessern können. Sie sollten sich verändern und nicht nur reden. Und wenn sie das tun, dann kann man alles tun. Auch in Kanada gab es ein Jahr, in welchem ich sie darauf aufmerksam machte. Und sie veränderten sich und dort schreiben mir die Menschen, dass alles viel besser geworden ist. Weil sie hörten und gehorchten und versuchten, das zu tun. Auch die Leute in Deutschland sollten dieses Prinzip befolgen. Wenn sie das tun, werden sie sich verbessern. Ein Mitarbeiter und Mitglieder der Jamaat schreiben mir, aber die nationalen Amtsinhaber sollten sich endlich aus ihren Hüllen befreien und sie sollten nicht denken, dass sie Afsar sind, sondern sie sollten sich als Khadim, als Diener sehen. Das sollten sie versuchen, möge Allah ihnen die Kraft geben. Und alle Fortschritte, die die Jamaat erfährt, sollten sie als Segnung Allahs betrachten. Sie sollten demütig sein und sie sollten versuchen, dankbar zu sein. Möge Allah allen Amtsinhabern diesen Geist einhauchen und mögen wir die Segnungen Allahs mehr als je zuvor in uns aufnehmen. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر